Hallihallo Freunde und herzlich willkommen zu einem neuen Video von mir. Ja, es war eine lange Pause, das tut mir auch wirklich leid. Wie soll ich sagen? Neuer Job, privates Zeug, beziehungsweise jede Menge privates Zeug, dann noch ein neuer Job. Ich gelobe Besserung, beziehungsweise hoffe ich mal, dass es sich in der nächsten Zeit, in den nächsten Wochen ein bisschen einpendelt, dass ich meine Zeit so ein bisschen besser gehandelt und gemanagt bekomme, um euch natürlich ein paar Builds zu präsentieren, weil das möchte ich ja, das will ich ja und das sollten wir doch zusammen schaffen. Also wie gesagt, das wird sich einpendeln, I promise. Und von daher, ja, schauen wir mal, wohin die Reise geht. Genau. Wenn ihr euch fragt, wohin schaue ich denn immer, wenn ich da runterschaue, das ist eigentlich nur, weil ich im Moment am Nachdenken bin. Ich nehme hier alles auf ohne Skript. Das heißt, ich habe hier nichts irgendwie stehen und ja, lese ab oder habe mir Notizen gemacht. Das ist alles. Ich rede mir einfach das Zeug frei von der Seele. Beziehungsweise hoffe ich und ich denke, dadurch bleiben die Videos authentisch, wenn man nichts auswendig lernt, was man sagen möchte, sondern wenn man einfach frei von der Seele spricht, Freunde. Wie seht ihr das denn? Ist das hier okay oder soll ich mir besser Notizen machen? Ja, für alle Verbesserungen bin ich natürlich sehr dankbar. Worum geht's denn jetzt heute? Also heute geht's, ihr seht es vielleicht da, genau, da steht's. Also heute geht's um das NR200p und zwar einen wassergekühlten Bild. Wir hatten ja letzte Woche ein Bild im NR200, nicht letzte Woche. Wir hatten ja vor ein paar Wochen das NR200p zusammen mit dem neuen Noctua-Lüfter. Das war ja ganz okay. Habe mich natürlich jetzt wieder dazu entschieden, euch einen wassergekühlten Bild zu zeigen, sprich einen Custom Loop, bestehend aus, ihr werdet es gleich sehen, am Ende vom Video dann auch meine Zusammenfassung zusammen mit einem kleinen Lautstärketest beziehungsweise mit einem Benchmark-Durchlauf von Superposition. Ich lasse euch da auch die ganze Audiospur drin, so dass ihr seht, wie sich die Kurve entwickelt. Ich sage dazu, beziehungsweise erzähle nachher auch noch was dazu, wie ich die Lüfter konfiguriert habe, so dass ihr das auch seht, gegebenenfalls nachbauen könnt. Beziehungsweise hoffe ich ja, dass ihr das nachbaut. Ja, das wäre ganz schön. Was gibt es sonst noch zu sagen? Also genau, nachher dann die Zusammenfassung mit diesen Details und ich glaube, das war's, Freunde. Also jetzt viel Spaß mit dem Video und wir sehen uns dann nachher zur Zusammenfassung.
Ja, willkommen zurück. Ich hoffe, ihr konntet ein bisschen was mitnehmen vom Bild. Wie ihr am Ende gesehen habt, ist mir auch zum ersten Mal etwas Wasser aus dem Ausgangsbehälter gelaufen. Auf die Grafikkarte drauf glaube ich nicht. Also ich glaube nicht auf die Grafikkarte drauf, sondern nur auf die Lüfter und den Radiator. Dementsprechend hatte ich da nochmal Glück, sodass da nichts zerstört wurde. Ich glaube, es kommt so ein bisschen wie nervöses Zucken rüber, oder? Vielleicht sollte ich mir das dann doch abgewöhnen und mal euch ein bisschen länger angucken, Freunde. Aber jetzt nicht weiter so drum rumlabern. Ja, meine Erfahrung mit dem Bild. Im NR200p lässt sich so ziemlich alles verbauen. Also war ganz entspannt. Problem ist natürlich, ich muss das gerade revidieren, es lässt sich nicht alles verbauen. Also zum einen wäre es besser gewesen, wenn ich unten einen Slim-Radiator verwendet hätte, wie den von XSPC, den TX240, dann hätte ich bessere Lüfter drauf bekommen. So habe ich einen ganz normalen Standard ST30 verwendet von Alphacool mit den Noctua Slim Lüftern. Einen zweiten Radiator habe ich so nicht mehr ins Gehäuse bekommen, weder an der Seite noch oben. Das ist ein bisschen schade, von daher waren die Temperaturen auch ein bisschen hoch. Apropos Temperaturen. Bei einer Raumtemperatur von 25 bis 26 Grad, beziehungsweise 24, 25 Grad, gingen die Temperaturen hoch bis 39. Kommen wir aber jetzt zu den Benchmark-Durchläufen und zu der Lautstärke der Karte. Genau das wollte ich sagen. Also kommen wir jetzt zu den Benchmark-Durchläufen und zur Lautstärke der Karte. Ja, getestet habe ich nur Superposition, denn die Hardware hat sich jetzt nicht unterschieden im Vergleich zu meinem letzten Bild. Das heißt, wenn ihr ein paar andere Zahlen und Werte sehen wollt, dann schaut euch doch bitte das Video an. Da, hier oben rechts eingeblendet. Da ist der Link zum letzten Video. Dort habe ich ein paar mehr Benchmark-Ergebnisse. Ja, ich wollte euch jetzt eigentlich auch nur die Lautstärke zeigen, die das System produziert bei meinen Einstellungen. Genau, apropos Einstellungen. Ich habe das Ganze so eingerichtet bzw. eingestellt, dass ich alles temperaturgesteuert habe. Bedeutet, ich habe in dem Loop einen Temperaturfühler eingebaut, der hinter dem Radiator sitzt. Dieser wird vom Aquacomputer Quattro erfasst und mit diesem steuere ich dann die in meinem System enthaltenen 4 Lüfter. Bedeutet, um das genauer zu sagen, blende ich jetzt mal hier die ganzen Settings ein, so wie ich das gemacht habe. Wie ihr seht, ist die Pumpe temperaturgesteuert, dann sind die Radiatorenlüfter sind temperaturgesteuert und die beiden NFA 1225 im Deckel habe ich auf 40% laufen lassen. Temperaturgesteuert bedeutet, ab 35 Grad springt alles an. Bis dahin ist das System, wie ich finde, extrem leise. Also für einen Office-Betrieb oder wenn ihr einfach nur surft und YouTube-Videos guckt, Knaller. Also das ist jetzt aber erstmal die Lautstärke.
So viel zur Lautstärke. Was jetzt nicht auf dem Video zu sehen ist, beziehungsweise was ich im Nachhinein noch getestet habe, war, wie sich das Ganze jetzt verhält mit der Lautstärke der Pumpe und der Lautstärke der Lüfter. Also ich bin hingegangen, habe dann mal die Pumpe auf einer fest eingestellten Prozentzahl laufen lassen und habe dann mal die oberen Lüfter auch anhand der Temperatur gesteuert. Mit einem interessanten Ergebnis, so wie ich finde. Also für mich war es interessant zu sehen, dass der Sweet Spot in dem System, Moment, wo steht's? Dem System, oh Gott, spiegelverkehrt, Freunde. Also, dass der Sweet Spot in dem System 15% Pumpengeschwindigkeit war. Zum einen war die Pumpe da oder ist die Pumpe da extrem leise. Zum anderen war da die Temperatur besser. Also bei diesen Benchmark-Durchläufen, die ihr gesehen habt mit den Temperaturen, wo es so an 39, knapp fast bis an die 40 Grad ging, hatte ich jetzt 2-3 Grad weniger. Das ist nicht der Umgebungstemperatur geschuldet, weil die war mehr oder weniger konstant, sondern ich glaube, es hat dem Wasser gut getan, langsamer durch den Kreislauf zu fließen. Dementsprechend hatten die Lüfter mehr Zeit, das Wasser zu kühlen. Und so hatte ich da einfach ein besseres Ergebnis. Oder was denkt ihr? Also schreibt es einfach mal in die Kommentare, was ihr davon haltet. Ob ihr diese Erfahrung auch schon mal gemacht habt. Oder wie es da bei euch aussieht. Also würde mich interessieren. Ich glaube, das Ganze war jetzt ein bisschen konfus und ein bisschen durcheinander gesprochen und gezeigt. Verzeiht's mir, vielleicht werden die nächsten Videos wieder ein bisschen strukturierter am Schluss, vielleicht aber auch nicht. Vielleicht gefällt es euch ja auch so. Schreibt es doch mal in die Kommentare, ob ich mich ein bisschen strukturierter durch die Zusammenfassung bewegen soll, Freunde. Also schreibt es mal in die Kommentare. Würde ich den Bild oder meine generellen Bilderfahrungen im NR200p? Toll, Punkt. Also gibt es nicht viel zu sagen. Für den Preis, den man für das NR200p hinlegt, das sind aktuell, glaube ich, noch irgendwas, ja, im Gebrauchtmarkt, bezahlt ihr, glaube ich, noch so um die 50 für das Gehäuse. Ansonsten, glaube ich, auch so 79 nur für Neuware. Für das Geld macht man einfach nichts falsch. Es gibt in meinen Augen keine Cases, die so variabel sind, wo so viel reinpasst, wo man auch so entspannt bauen kann. Wie das NR200p. Man muss sich natürlich damit abfinden, dass das Ganze aus Stahl ist, dass das Ganze ein bisschen schwerer ist, nicht so elegant wirkt wie das leider tote N-Case M1. Wie gesagt, da reden wir von über 200 Euro im Gegensatz zu 50 bis 80 Euro. Also er macht da nichts falsch. Ja, also so viel zum Video von dieser Woche. Ich hoffe, ihr hattet trotzdem etwas Spaß. Ich hoffe, es war euch nicht zu durcheinander. Ich hoffe, ihr habt ein bisschen was mitgenommen. Dann gibt es auch eigentlich nicht mehr viel zu sagen, außer lasst mir doch ein Abo und einen Daumen nach oben da. Das würde mich sehr freuen. Wir sind ja jetzt bei über 300, sprich ab 500 werden irgendwelche Community-Funktionen freigeschaltet von YouTube. Das wäre ganz cool. Vielleicht kann man da noch ein bisschen was oder kann ich da noch ein bisschen was da mit euch verwirklichen. Ansonsten Road to 1000. Also helft mir dabei, das zu erreichen, Freunde. Das wäre wirklich fantastisch. Von daher wünsche ich euch jetzt auf jeden Fall noch einen schönen Tag, einen schönen Morgen, ein schönes Wochenende, wann immer ihr auch das Video seht. Wir sehen uns im nächsten, Freunde. Macht's gut.